Geschätzte Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter, ich bedanke mich für ein super 2022. Wir schauen zurück auf ein Jahr mit voller Highlights, so zum Beispiel die gespendete Kaffeemaschine von der Frau Schaller oder auch der neue Drucker, der jetzt sogar farbig drucken kann. Natürlich hat es auch ein paar Rückschläge in diesem Jahr, so zum Beispiel die Sommerparty bei der Frau Mosima daheim, wo der Herr Sutter das Gefühl hatte, dass mit 4 Liter Benzin die Kohle doch ein bisschen schneller brennt. Ja, die Party hat wortwörtlich ein Feuer entfacht. Weiter möchte ich mich nochmal dafür entschuldigen, für die misslungene Osterparty beim Herrn Guggisberg daheim. Ich habe mir unter dem Motto «Finde meine Eier» auch etwas anderes darunter vorgestellt. Und dann noch zum grössten Lowlight von diesem Jahr. Leider, leider ist heute am Morgen die geschenkte Kaffeemaschine von der Frau Schaller kaputt gegangen. Nichtsdestotrotz schauen wir doch auf ein schönes 2023. So zum Beispiel nach dem Osterdebakel die grosse Entschuldigungsparty vom Herrn Guggisberg bei sich daheim nächsten Sommer unter dem Motto «Poolnudel for everyone». Cheers!